Il y avait un pasteur qui a prêché là-bas. Es gibt einen Pastor, der gepredigt hatte. Tellement il aime bien l'adoration. Mag sehr gut die Anbetung. Non, c'était vraiment très bien. Es war sehr gut. Très bien. Sehr gut. Les levées matin, on a dit, vraiment, programme les a chargés. Wir haben ein volles Programm heute. Mais laisse-moi seulement chanter 2 minutes, chanter 2 minutes pour l'Éternel. Lass mich wenigstens 10 Minuten oder 2 Minuten für den Herrn singen. Oh. Fred, mets ta mélodie où ils ont poussé dans votre main. C'est alors nous allons passer dans la parole de Dieu. Amen. Amen. Acclamons Jésus, acclamons Jésus. Merci Yakalibos. Merci Yakalibos. Oh, alléluia. Amen. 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 Et bien aimé, dimanche passé, Mathis et la voix va très bien. Les lois avaient été. Les lois avaient été. Les lois, mon collègue, nous a massacré grâce. Oh, alléluia. Mais bien aimé, dimanche passé, tu partages mon témoignage est vrai. Mein Zeugnis ist echt. Les témoignages Das Zeugnis, où ils allaient accompagner à des personnes, was begleitet ist von 2 Personen. je les ai dit moi-même, je suis le vrai témoignage Ich bin das wahre Zeugnis. et mon Père, Und der Herr, il est aussi le vrai der ist auch das témoignage. wahre Zeugnis. Mais bien aimé, Meine lieben Geschwister, ça fait beaucoup de temps. es ist sehr viel Zeit, Je me demandais pour cette fille. hat sich über mich was gefragt. Parce qu'il y a des paroles qui se disent. Weil es gibt Wörter, die gesagt wurden. Et moi je sais cette parole.
Und er kennt diese Wörter. Et je me demandais à Und l'Éternel, er hat sich gefragt, fais-moi grâce. gib mir Gnade. Et j'ai compris que c'est le moment Und ich habe verstanden, dass es que die la Zeit, parole dass das Wort, qui était dit l'autre fois, das, Cachette, was gesagt worden ist, ça va commencer dans ta vie. dass es passiert ist. Dans le nom puissant de Im Jésus. Namen von Jesus Christus. Dans le nom de Jésus-Christ Im de Namen von Nazareth. Jesus Christus. Et les autres ont partagé encore une autre chose très importante. Heute wollen wir auch wieder was teilen, was wichtig ist. Déconsidéré par les hommes, mais considéré par Dieu. Amen. Comment on bien? Ich schreibe es auf. Déconsidéré par les hommes, mais considéré par Dieu. Déconsidéré par les hommes, Vernachlässigung von den Menschen, considéré par Dieu. aber vernachlässigt. Galater rouge, vamos lá. Alléluia. Bible lobby, Die Bibel sagt, Israël, Israel, na ntango ya roi David, in der Zeit von König David peuple wana ezalaki moko. war das Volk einer, Mais akokoma na moment moko, aber es kam zu einer à Zeit, cause ya etamboli ya mabe, weil die schlecht gelaufen sind, Israël ekabwanaki na deux parties. hat sich Israel in zwei Teile aufgeteilt. Juda akomaki na roi mosusu, Judas hatte ein eigenes König Israël akomaki na roi und mosusu. Israel hatte auch einen anderen König. Moto oyo azalaki na ye mosika, Der weit von ihm war, Nzambe aponi akoma roi ya Israël. hat Gott entschieden, dass er der König Nzambe von Israel wird. akonsidere, Gott hat ihm, apesi ye valeur, er hat ihm das Wert gegeben, atomboli er ye, hat ihn erhoben, apesi ye bokonzi. er hat ihm das Königreich gegeben. Oyo ye akanaki te na bomoi na Das, ye. was er nicht erwartet hat aus seinem Leben, À cause ya berere oyo esalamaki wegen den liboso, Fehlern, die passiert sind, eye azwi bokonzi wana. hat er die Königreich bekommen. Mais un jour, Aber eines Tages il a été déconsidéré par Dieu. wurde er von Gott. Vous savez, mes bien-aimés, bato bakoki kodéconsidéré yo, Leute können dich vernachlässigen, bazomona yo rien, sehen dich als nichts, bazotanga yo te, zählen dich nicht, bazokonte yo te. zählen dich nicht. Mais soki nzambe azoconsidéré, Aber wenn der Herr dich auch zählt, ekonganga wird es schreien. tôt ou tard, Amen. parce que nzambe moto azoconsidéré yo. Weil der Herr auf dich zählt. Mais bien-aimés, Meine lieben Geschwister, considération est très important. das ist sehr wichtig. Na kati ya considération, Akzeptanz in der Akzeptanz tozomona respect eza na kati, ist der Respekt drin, tozomona influence eza na kati, ist da der Influence, tozomona confiance eza na kati. die Sicherheit. Parce que soki nazoconsidéré yo te, Aber wenn ich nicht auf dich zähle, nakoconfie eloko moko te, kann ich dir nichts erzählen oder auf dich zählen. nakoconfie eloko moko te, Ich kann nicht auf dich nakozala vraiment très zählen. prudent. Ich werde sehr Et soki nazoconsidéré na motema nanga aber mobimba, wenn ich auf dich zähle in meinem mais Herzen, bien aimé, nakozala na amour kati na yo, werde ich eine Liebe für dich empfinden. nakorespecte Ich yo, werde dich respektieren. nakoporte na motema Ich na werde nga, dich in meinem Herzen parce que nazoconsidéré. weil ich auf dich zähle. Nzambe azwi Der Herr hat ihn genommen, amene na motema na hat ihn in seinem Herzen aconsidéré, und hat sich auf ihn apesi ye verlassen, bokonzi, hat ihm das Königreich gegeben, mais afuli yango pied, aber der hat es, abwaki yango. er hat es weggeschmissen. Lolenge ngo na Saul, Wie Saul, Nzambe apesi ye bokonzi. Gott hat ihm ein Königreich gegeben. toyokaki yango dernièrement ntango paster azoteya. Wir haben das gehört als Prophet. Saul azalaki roi, Saul war der König. azovanda na ndako ya kitoko, Er hat einen schönen prophète Haus. aza moto ya bamontagne, Er war ein kokende kobondela, und klima ezala bien to ezala bien te, ob es ein gutes esengeli Klima akende na war, montagne kobondela. Roi aza ne na ndako, aber der König war, aza na batravailleur, er hat Arbeit, bazolambela ye, man hat für ihn gekocht, bazotielela mesa, man hat für ihn das mais Essen gekocht, aconsidere mosala wana aber te, er hat das nicht ake kosala mosala oyo eza ye te. und er hat das getan, was nicht für ihn Nzambe war. alobi na ye, Und der Herr hat zu ihm na gesagt, déconsidere yo, ich tue dich, na rejete yo. ich schmeiße dich. Quand tu es plus considéré devant Dieu, Wenn du vor dem Herrn tu es rejeté de la face de Dieu. wirst du vor Gott, Tu es abandonné directement. Gott wird dich direkt verlassen. Allons rapide dans la Bible. Wir lesen in der Bibel, Tout le temps rapidement. Pour aider des bisomala. Tozui na mokanda na 1 Roi chapitre 14 du verset 1 à 18. wir lesen im 1. König, 1 Roi chapitre 14 verset 1 à 18. 1. König, Vers 1 bis 18. 1 Roi chapitre 14, verset 1 à 18. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Dans ce temps-là, Abijah, fils de Jéroboam, devint malade. Et Jéroboam dit à sa femme, lève-toi, je te prie, et déguise-toi pour qu'on ne sache pas
que tu es la femme de Jéroboam et va à Silo. Voici là et Achija, le prophète, c'est lui qui m'a dit que je serai roi de ce peuple. Prends avec toi du pain, des gâteaux et un vase de miel et entre chez lui. Il te dira ce qui arrivera à l'enfant. La femme de Jéroboam fit ainsi. Elle se leva, alla à Silo et entra dans la maison d'Achija. Achija ne pouvait plus voir car il avait les yeux fixés par suite de la vieillesse. L'Éternel avait dit à Achija, la femme de Jéroboam va venir te consulter au sujet de son fils parce qu'il est malade. Tu lui parleras de telle et de telle manière. Quand elle arrivera, elle se donnera pour une autre. Lorsque Achija attendit le bruit de ses pas au moment où elle franchissait la porte, il dit, entre, femme de Jéroboam, pourquoi veux-tu te donner pour une autre? Je suis chargé de t'annoncer ces choses dures. Va, dis à Jéroboam, ainsi par l'Éternel, le Dieu d'Israël, je t'ai élevé du milieu du peuple, je t'ai établi chef de mon peuple d'Israël. J'ai arraché les royaumes de la maison de David et je te l'ai donné. Et tu n'as pas été comme mon serviteur David, qui a observé mes commandements et qui a marché après moi de tout son cœur, ne faisant que ce qui lui est droit à mes yeux. Tu as agi plus mal que tous ceux qui ont été avant toi. Tu es allé te faire d'autres dieux et des images de fonte pour mériter. Et tu m'as rejeté derrière ton dos. Voilà pourquoi je vais faire venir le malheur sur la maison de Jéroboam. J'exterminerai quiconque appartient à Jéroboam. Celui qui est esclave et celui qui est libre en Israël. Je balayerai la maison de Jéroboam comme on balaye les ordures jusqu'à ce qu'elle ait disparu. Celui de la maison de Jéroboam qui mourra dans la ville sera mangé par les chiens, et celui qui mourra dans les champs sera mangé par les oiseaux du ciel, car l'Éternel a parlé. Et toi, lève-toi, va dans ta maison. Dès que tes pieds entreront dans la ville, l'enfant mourra. Tout Israël le pleurera et on l'enterrera, car il est le seul de la maison de Jéroboam qui sera mis dans un sépulcre, parce qu'il est le seul de la maison de Jéroboam en qui se soit trouvé quelque chose de bon devant l'Éternel, le Dieu d'Israël. L'Éternel établira sur Israël un roi qui exterminera la maison de Jéroboam ce jour-là. Et n'est-ce pas déjà ce qui arrive? L'Éternel frappera Israël. L'Éternel frappera Israël. Et il en sera de lui comme du roseau qui est agité dans les eaux. Il arrachera Israël de ce bon pays qu'il avait donné à leur père, et il les dispersera de l'autre côté du fleuve, parce qu'ils se sont fait des idoles irritant l'Éternel. Il livrera Israël à cause des péchés que Jéroboam a commis et qu'il a fait commettre à Israël. La femme de Jéroboam se leva et partit. Elle arriva à Tirsa, et comme elle atteignait le seuil de la maison de la femme, la femme mourra. On l'enterra et tout Israël le plaira, selon la parole que l'Éternel avait dit par son serviteur Achija, le prophète. Verset. Amen. Le timing m'a commis mon moulaï, mais c'est très important. Wir haben eine sehr lange Nachricht gelesen, aber es ist wichtig. Bible lobby. Die Bibel sagt, Roi Jéroboam, der König Jeroboam, choisi par Dieu.
wurde auserwählt. Der Herr hat ihn ausgewählt. Mais tellement azalaki na kobanga. Aber da er so eine Angst hatte, Parce que Israël va kokende kosambela na ngambo mosusu na Jérusalem. Weil Israel auf einer anderen Seite gebetet hat. Alors ekomaki kobangisa ye. Es hat ihn beängstigt. Alobi ete Er hat gesagt, ekozala malamu es wäre besser, nasalela bango nzambe moko ya bikeko dass ich in einen po ete bakendaka na ngambo mosusu te. damit sie nicht auf die andere Seite gehen. Azalaki kobanga. Er hatte Angst. Azalaki na confiance na nzambe te po établir ye comme roi. Er hatte kein Vertrauen zu Gott. À cause ya makambo wana. Wegen dieser oyo asalaki nzambe ya bikeko. Weil er einen Götzendienst gemacht hat, epesi kanda na nzambe. hat es den Gott wütend gemacht. Ole amikitisa lelo epai na nzambe. Statt dass er sich vor dem Herrn hat er seine Frau mit einbezogen. Hat er gesagt, geh zum König, geh zum Propheten und rede mit ihm, bring ihm Brot. Hier gibt es kein Brot. Das, was geklappt hat, war, was wir am Freitag gehört haben. Josua hat Brot gebracht. Aber hier, Gott hat auch wenn du nicht diese Frau kommt, als er kommt, sag ihm, was ich gesagt habe. Et le prophète l'a dit la vérité. Und der Prophet hat das gesagt. Und als er zurückkam, war der Sohn das Kind, das sie gemeint haben. Und auch also, was Gott gesagt hat, ist passiert. Meine lieben Geschwister, wenn der Herr dich nicht mehr wertschätzt, wenn der Herr dich nicht mehr wertschätzt, sieht er dich nicht mehr. Wir haben gehört, wir haben es aber nicht verstanden. C'est vrai, tu as la terre grâce. Ja, wir sind gerade in der Zeit der Gnade. Mais même la terre grâce n'a pas beaucoup de possible. Aber es kann auch jetzt sein, dass der Herr dich nicht mehr wertschätzt. Er kann dich zur Seite schieben. Und er kann an die weil er der Herr ist und er ist, bleibt der Herr. Er hat gedacht, wenn seine Frau hingeht, vielleicht würde er sich nicht erinnern, dass es die Frau ist. Aber der Prophet hat ihm alles gesagt. Meine lieben Geschwister, lieber sollen sich die Menschen, die dich nicht mehr wertschätzen, lieber tun die Menschen nicht mehr wertschätzen. Es ist besser, wenn der Herr dich lässt, ist es vorbei. Die Bibel sagt, der David wurde nicht mehr wertgeschätzt im Hause von ihm. Er wurde nicht mehr wertgeschätzt. Parce que quand Tata n'a présenté bana, als der Vater die Kinder présenté 7. Er hat 7 Kinder präsentiert. Mais David a l'obité pour David. Aber er hat David nicht mal erwähnt. Et quand on a médité makambo David. Aber als ich das meditiert habe ich mich gefragt, war das wirklich Est-ce que Tata n'a se reconnaître que Moussala au moins nazo sala pour hat er nicht wertgeschätzt, was David für ihn tut? Er hat ihn nicht aufgezählt. Er hat ihn nicht wertgeschätzt. Als er alle 7 Gott hat alle 7, die da draußen gekommen sind, sind schon vor dem Herrn nicht mehr wertgeschätzt oder werden nicht mehr wertgeschätzt. Meine lieben Geschwister, es ist besser, dass die Menschen dich nicht mehr wertschätzen. Deshalb müssen wir vorsichtig sein. Wir haben jetzt die Zeit der Gnade. Aber auch weil wir examine ta vie, examine vie na yo malamu. Pelela liboso na Nzambe. Pona masumu moko kwa kosala. Die Bibel sagt, er hat die aber sein ganzes Haus hat wegen dem, was er Israel zur er hat sie zur hab Vertrauen zu dem Herrn. Vertraue dem Herrn. Oya considéré comme ton enfant. Appelle le rôle à moi nanaï. A considéré le rôle à moi nanaï. Er hat dich wertgeschätzt wie Tambula le rôle à moi nanaï. Lauf wie ein Gotteskind. Alléluia. Tambula le rôle à moi nanaï. Lauf wie ein Gotteskind. Tambula na kobanga nzambe. Lauf. Sala eloko nzambe alobino sala. Mach das, was du willst. Mach nicht das, was parce que Saoul a contacté dans le yenge. Saul, alors il n'en a tout ma boîte de peuple et ça la sima er hat gesagt, ich mach das, weil das peuple cause à la sima, mais das Volk kann hinter dir sein, aber wenn Gott nicht hinter dir ist, dann bringt das nichts. Alléluia. Amen.
Der Herr muss hinter dir sein. Wenn der Herr nicht mit dir ist, auch wenn du isst oder trinkst, wird der Herr dich nicht mehr wertschätzen. Meine lieben Geschwister, wie ich gesagt habe, es ist besser, dass der Herr dich wertschätzt. Er soll deine Arbeiten wertschätzen. Er soll dein Leben wertschätzen. Der König, er hat gesagt, geh. Rede mit dem Propheten. Sag ihm, weil das Kind krank ist. Der Prophet hat gesagt, das Kind wird sterben. Also er wird sterben. Weil du der Vater auch, weil du dich von Gott getrennt hast. Meine lieben Geschwister, David, der als nichts anderes Gestank von Tieren, keinen Wert von den Menschen, keiner hat ihn beachtet, aber der Herr hat ihn beachtet, obwohl er tut ihn wertschätzen. Der Herr tut David, weil die Arbeit, on peut faire des années la vie chrétienne. Mais Bible a fixé regarde l'obéissance et non les sacrifices. On a considéré mon Dieu, considération est très importante. Même quand auch bei uns zu Hause. Considérez-moi si vous considérez mon mari. Wertschätze deinen Mann oder Et c'est très important de bien. sehr wichtig. Ce qui considération c'est sous Wenn keine Wertschätzung mehr da oh, ist, maman la réponse est wirst du nur antworten. au monde à mon signe. Du wirst es durch Zeichen erleben. Considération c'est sous. Da ist keine Wertschätzung mehr. Alléluia. Amen. Alléluia. Considération. Wertschätzung. Es ist nicht Schreien. Es ist auch nicht das, was du zwingst. Es kommt von oben. Et on n'a pas considération face à ma carte. Damit du wertschätzt, schätze dich erstmal selber wert. Gott Kindes bist, aber du willst wertgeschätzt werden. Wie soll man dich wertschätzen, wenn du dich selber nicht wertschätzt? Und du weißt, warum du dich nicht wertschätzt. Weil du schlecht vor Gott gehst. Alléluia. Amen. Er hatte Angst. Er hatte kein Vertrauen Israel. Israel Et vous qui à chaque fois qu'on a été dans Jérusalem, immerhin zu Jerusalem, on a pas que um zu beten. On a pas que Gongoma Melanza. Und damit sie vor dem Herrn lieber tue ich ihnen eine Kreatur. Makanisi na biso ya kote nzambe. Unsere Gedanken sind nicht die Gedanken vom Herrn. Mayele na biso ya kote nzambe. Unsere Intelligenz ist nicht die vom Herrn. Nzambe alobini a rejeté. Der Herr hat gesagt, ich brauche dich nicht. Du hast keinen Wert, weil du schlecht bist. Die Bibel sagt, du kannst keinen anderen Gott anbeten. Du kannst keinen anderen Gott anbeten. Du kannst keinen anderen Gott anbeten. Aber er hat eine Kreatur. Israël, voici votre Dieu. Er hat gesagt, Israel ist euer Gott. Der Herr, der euch durch Ägypten der hat Gott Israël, voici votre Dieu. Da ist euer Gott. C'est très dangereux. Es ist sehr gefährlich. C'est très dangereux. Es ist sehr Et gefährlich. ça abomination de mission dans ça. Alléluia. Et bien aimé. Meine lieben Geschwister, Tous en avez très prudent de l'obéissance en wir considération. müssen sehr vorsichtig sein. Même la balle à la mission à Banda. Auch mit unseren Kindern zu Hause. Et ça m'a vraiment gagné. Man muss nicht schreien. Et ça m'a vraiment fini là. Man muss auch nicht Et beleidigen. ça m'a vraiment loba. Man muss reden. Alléluia. Amen. Considération il y a na capacité. Wertschätzung kommt nicht mit der Kraft oder mit der Stärke. Il faut d'abord se valoriser qui je suis. Ich muss mich selber valorisieren und sagen und gucken, wer bin ich. Saoul a dit roi, il fallait se valoriser à sa roi. Saul war der König und er muss selber wertschätzen, dass er der König ist. Mais le roi a mieux va quitter sa roi. Da er nicht wusste, dass er König ist. Et à l'époque, il fallait la salle musala Und er hat gesehen, ich muss Arbeiten für andere tun. Alléluia. Et on est très important. Deshalb ist es sehr wichtig. Et c'est très important. Es ist sehr wichtig. Imagine-toi, mon frère. Überlege La mal. compagnie social. In dem Unternehmen. Chef n'a pas sur musala musala. Der Chef gibt dir Arbeit, die C'est pas moi qui m'en ça musala. und dann machst du das auch? Olobani. Was sagst du?
Alléluia. Donc, à ce considérer où ça aussi. Er tut dich nicht wertschätzen. À ce moment-là, qui ça bien. Er sieht, das machst du nicht gut. Et c'est très important. Contrôle les biens. Kontrolle ist gut. Contrôle les hommes. Kontrolle ist was anderes. Il faut contrôler mon salaire. Er muss die Arbeit. Mais ceux qui n'ont pas salaire, mon salaire, on a le même salaire. Pour ça, on a le salaire. C'est là que Wenn du immer das machst, was er gesagt hat, dann hat er kein Vertrauen zu dir. Er kann dich sehen, aber er tut dich nicht wertschätzen. Alléluia. Meine lieben Geschwister, es kommt auch auf uns zu. Als ich meditiert habe, das Wort meditiert habe, meine lieben Geschwister, moi, c'est pour considérer. Damit eine Frau dich wertschätzt, il faut que tu lui montres l'amour. Musst du ihr die Liebe zeigen. Le vrai amour. Die wahre Liebe. Du musst nicht beleidigt werden. Sie wird keine Angst vor dir haben. Du musst sagen Sachen, damit sie dich wertschätzt. Alléluia. Et Dieu vous a la facile. Und dann wird Alléluia. Man muss nicht schreien. Auch die Kinder zu Hause. Man muss nicht schreien. Je suis le Père, je reste le Père. Ich bin der Vater, ich bleibe der Vater. Kurz halten. Weil er mit dem Wort läuft. Ce qui concerne la considération. Was ist um die C'est Wertschätzung? très important. Das ist sehr wichtig. Il faut me payer sa respect. Du musst dich selber respektieren. Pour pouvoir considérer. Damit die Leute dich Il faut se wertschätzen. valoriser. Du musst dich selber, Pour pouvoir payer sa valeur. damit man dir die Et puis, je vais considérer. Man kann dich und mich wertschätzen, Nur nur wenn ich mich selber wertschätze. c'est très important. Das ist sehr wichtig. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Dans mon canal, la Thessaloniciens, Im Thessalonicher steht drin, le considérer. Wertschätzung. Wertschätze die Leute, die dich zuhören. Gib ihnen Respekt für die Arbeit, die sie tun. Wenn die Kirche nicht die Gottesdiener wertschätzt, für was ist das? Dann können wir nur hierher sitzen. C'est très important. Es ist sehr Le wichtig. peuple va considérer les hommes de Dieu. Die Gemeindemitglieder müssen Et nous aussi les hommes de Dieu, nous devons se respecter nous-mêmes. Wir müssen uns Avec selber une considération et automatiquement. die Wertschätzung an alleine kommen. Alléluia. Toi, il va se respecter, il va se valoriser que nous sommes appelés par l'Éternel notre Dieu. C'est alors considération et moyen pour moi. Dann kommt die Wertschätzung in unserem Leben. Et c'est très important. Es ist sehr wichtig. Thessaloniciens le bien. Im Thessalonicher steht das drin. Considérer les hommes de Dieu. Wertschätze die Gottesdiener. Pasteur Sabi n'a veillé aux Alaki. Pastor Sabi im des choses. Er hat zwei Sachen gesagt. Ça roule aller très bien. Ich habe ihn sehr gut Tata nachgefragt. Tidi Banani Bali. Der Vater hat zwei Kinder Alvina moi la moko. Er hat zu einem Kind gesagt, Alvina Bami Bali kende salam salam. geh und mach diese Arbeit. Moko la vita tana salam odi. Der eine hat gesagt, Papa, ich Ah mache te lelo na salam na salam na Nein, diese vita. Arbeit mache ich nicht, ich möchte nicht. Musu sa vita tana salam. Der andere hat gesagt, Vater, ich werde es machen. Mais on va vita tana salam. Aber der gesagt hat, warte, ich mache Asali es, odi. er hat es nicht gemacht. Mais on va vita salam odi. Der gesagt hat, ich mache Asali es, odi. er hat es gemacht. Nana sana considération na mission. Wer hat eine Wertschätzung vor dem Vater? Alléluia. Amen. Ça m'a frappé très fort. Das hat mich sehr getroffen. Et peut-être qu'il y a ma Das casse. hat mich sehr getroffen. Et on a salam musala na nzambe malao. Deshalb tu die Gott, die Sala Arbeit na Gottes. considérer musala ko mo na mo so sala kati de toba ko. Tu vas considérer musala na nzambe na bien-aimé. Die Wertschätzung Il y a mon esa di pambo li pona biso. ein Segen, Tu vas connu pesa valeur biso. damit wir uns selber einen Wert geben. Eh bien, Meine lieben Geschwister, il y a des choses ici na ibisa bien. ich weiß nicht, ob ich es schon mal gesagt habe. Nazaka un jour pas franc. Ich war einmal bei Pastor Frank. Parce que c'est franc. Ich habe gesagt, Frank, Bon, bien que pasteur tu vas vivre franc. also, okay, man nennt La mich femme Frank, qui man est nennt bien, mich il y a qui Pastor. l'a levé l'homme aussi. Ich habe nur geschaut, es hat mich Et verwundert. ici, chez l'homme moi. Ich habe Souhait l'homme au salam au salam. geh und mach das und das. À qui a sali. Er ist gegangen und hat das gemacht. Na soba on a dit wow. Am Ende habe ich gesagt, wow. A béni la combo. Er hat ihn beim Namen Na so genannt, considérer. aber er tut ihn Na so wertschätzen. respecter. Er tut ihn Oh respektieren. ça va pas ça. Mit dem, Mais was la mission africaine c'est au Bei contraire. uns Afrikaner ist es Pastor. andersrum. Oh, hallo Pastor. Pastor.
Der andere liegt richtig runter. Aber wenn du den Rücken gibst, weil keine Wertschätzung da ist. Wertschätzung ist nicht da. Wir spielen mit dem Feuer. Wir spielen mit dem Feuer. Wenn du mich nicht wertschätzt, dann brauchst du auch nicht. Dann gibt es keine Segnung von mir. Es gibt keine Segnung von mir. Weil du mich nicht wertschätzt. Das hat keine Wertschätzung von dir. Alléluia. Deshalb seid vorsichtig. Wir sollen vorsichtig sein. Und wir müssen vorsichtig sein. Das ist sehr wichtig. David. Keiner hat ihn beachtet. Aber dann gab es eine Zeit. Gott hat zu Samuel gesagt, diese 7, die habe ich weggeschmissen. Ich brauche die nicht. Samuel hat gesagt, gibt es nicht noch einen, der da ist? Der Vater hat sich gewundert. Es gibt einen, der er ist nur mit den Tieren. Er hat gesagt, such ihn, bringt ihn mir her. Alléluia. So on a considération de bien-aimé. Même la famille n'a pas de bien-aimé. Avant de ça, il faut pas tout faire. Par contre, toucher pour aller dans la considération. Weil du die Wertschätzung hast vor der Familie. Alléluia. Et David était à Komi. Und David, als er angekommen ist, er stank von dem keinen, den man beachtet. Aber an dem Tag hat die Bibel gesagt, er sieht gut aus. Den man nicht beachtet. Pour nous amener à considérer Kala. Ce qui nous amené à considérer mes bien-aimés. Même parce que nous sommes des églises, parce que nous sommes fidèles. Mais ça n'a pas aussi on ne peut pas les gagner. Alléluia. Pourquoi l'église n'est pas considérée? Warum ist die Kirche nicht, hat die Kirche keine Wertschätzung? C'est une grande église de cette vie. Vous voyez la prophétie en dit? Hast du die Prophezeiungen nicht gehört? C'est parce que nous sommes tous aussi respectés. Weil wir uns selber nicht respektieren. Nous sommes aussi considérés. Wir tun uns nicht wertschätzen. L'église est considérée. Deshalb sind die Donc, il y a Kirchen des gens qui sont société. Es hat nichts mit Nous sommes prendre le bien-aimé courage à l'aide. Et c'est tout considérer que nous sommes une grande armée. C'est alors le Saint d'Israël. Il agira les bien-aimés dans cette église. Wird der Herr was tun in dieser Kirche? Es wurden sehr viele Prophezeiungen. Der Herr wiederholt sich nicht die ganze Zeit. Weil der Herr schon sehr viel gesagt über diese Kirche. Warum? Warum sehen wir das nicht? Alléluia. Fang an, dich zu respektieren. Guck, in welchem Milieu du bist. Guck, wo du redest, wo du nicht redest. Guck, das ist sehr wichtig. Alléluia. Amen. Et c'est très important. Es ist sehr wichtig. Du kannst zu mir nach Hause kommen und ich rede die ganze Zeit. Du hörst mich nicht. Die Jugendlichen kommen zu mir und fragen mich, wo ist der Pastor? Er muss nicht schreien. Alléluia. Weil er weiß, er ist der Vater von dem Vater. Alléluia. Amen. Même wenn Auch wenn er nichts hat, ist er der Vater. Auch wenn meine Taschen leer sind. Il faut qu'on se respecte les Du bien-aimés. musst dich selber Il faut respektieren. se considérer. Selber wertschätzen musst du. Considère ta femme, considère tes enfants. Wertschätze deine Kinder. Das ist très important, mes bien-aimés. Das ist sehr wichtig. Au moment d'un respect automatique. Dann wirst du direkt erkennen, dass man dich respektiert. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et bien aimé, Meine lieben Geschwister, ceux qui m'ont aboua qui s'y wenn jemand dich einfach maman, schiebt, au coach maquillage na yo nengo du lingi. kannst dich schminken, wie du willst. Au monde la tête. Man sieht dich nicht. Alléluia. Papa, ceux qui maman c'est aboua qui s'y Wenn du- même aux gens la fleur na yo, Egal wie viel aux gens la cadeau na yo, egal wie viel c'est aboua qui s'y yo. Amo na yo te. sie sieht dich nicht. Parce qu'on s'est rejeté. Et ça la Bible. Es ist in der Bibel. Tant on s'est considéré, on s'est Wenn rejeté. du keine Wertschätzung mehr hast, bist du Et auch, tant on peut rejeter, on peut inutile. dann bist du auch unnötig, unwichtig.
Alléluia. Man muss nicht schreien, das ist keine Wertschätze deine Arbeit in der Kirche und wertschätze der Mensch, der vor dir ist in der Kirche. Und dann werden wir ein Leben. Die Bibel sagt, Mose vor Israel. Die ganze Arbeit, eine Ordnung war da, weil sie Mose wertgeschätzt hat. Meine lieben Geschwister, vielleicht hast du es gehört. Du tust alles. Aber da man dich schon versteht man nicht. Verstehst du nicht? Es gibt viele Menschen, denen das passiert. Bin ich das nicht? Warum tue ich so leid? Wenn du keine Wertschätzung hast, dann weil Gott sie nicht mehr wertgeschätzt hat. Das ist eine Herzenssache. Gott hat die weggeschätzt, weil sie nicht dem Herrn gehorcht haben. Wir haben jetzt verlorene Sohn. Okay. Alléluia. Voilà le temps de la grâce. Das ist die Zeit der Gnade. Er ist zurückgegangen. Er hat gesagt, Vater, tu mich nicht mehr als einen Sohn wertschätzen. Wertschätze mich wie ein Sohn, weil ich versteckte Sohn. Ignorant und nicht mehr vor Gott. Da wir arrogant sind, et puis le métier résiste aujourd'hui. er mag keine Arroganz. Man läuft nicht mit Arroganz. Der Herr oder der Heilige Geist läuft nicht mit Menschen, die arrogant sind. Sei demütig. Weine vor Gott. Aber er hat Samuel. Wir müssen. Tut man so ein Opfer geben. Alléluia. Amen. Er hat Samuel. Et à la tika na ye. Er hätte es A que pour se déguiser encore. aber er ist nochmal hingegangen. A que pas ya moi sur la misala mabe. Er ist zu der Frau gegangen. Pour que convoquer esprit de Samuel. Samuel. Aso bakisa kana na nzambe na côté. Das Zorn des Herrn erhöht. Alléluia. Et ayoki mokongo na nzambe. Er hat die Stimme Gottes gehört. Wie ich das gesagt habe. Wie ich dich weggeschmissen habe, das Wort ist geblieben. Wir müssen vorsichtig sein. Wir müssen vorsichtig sein. Nous avons plaidé à ce qui concerne la restauration. Pourquoi restauration de Salamati? Pourquoi restauration de Salamati? Warum funktioniert das nicht? Est-ce que la œuvre la mise à considérer du Boston werden wir von dem Herrn wertgeschätzt? Et tant que la mise à considérer du Boston wie wir gehen. Est-ce que nous allons prendre plaisir à le léguer au Boston de der Herr sich freut, wie wir reagieren oder wie wir hier leben? Est-ce que nous allons prendre plaisir? Hat der Herr tut der Herr sich der Herr wirklich ist, wie unsere Kirche jetzt ist. Alléluia. Amen. Moi j'ai pleuré hier, j'étais vraiment fâché dans mon cœur. Gestern geweint, ich war sehr wütend. Quand on est à l'église, c'est ça les 20 ans. 20 ans, j'ai pleuré dans mon cœur. Ich habe geweint. Il fallait que ça même bailler, que partout, pour être babé dans mon couloir. Wir hätten alle zusammenbringen können, spielen können. Wir spielen mit dem Gott. Wir spielen mit dem Gott. Ein 20-Jähriger ist schon fertig mit seiner Ausbildung und arbeitet. Alléluia. Amen. Alléluia. Donc il a 10 ans. Wir werden jetzt 10 Jahre. Où est le petit? Avec quoi les images? J'ai lancé un témoignage pour cette église. Gideon ist ein Zeugnis für die Kirche. Er ist ein Jahr vor der Kirche. Er war vor der Kirche. Und er hat mit 4 Jahren angefangen zu sprechen. Und jetzt er liest und er schreibt. Und guck, was in deinem Leben sich verändert hat. Was hat sich in deinem Leben verändert? Alléluia. In dieser Kirche, was machst du hier?
Seit wir racheté bis jetzt, was hat sich verändert? Alléluia. Wir sollen einfach nicht wegschmeißen, sondern wir sollen Knien und vor ihm und wir sehen das nicht, ach, wir sehen das nicht. Wir haben es gehört. Der Prophet hat gesagt, ihr werdet das nicht. Es war hier in diesem Raum. Es war eine Prophezeiung. Ihr werdet es sehen, aber ihr werdet das nicht essen. Ihr werdet es sehen, aber ihr werdet das nicht essen. Meine lieben Geschwister, hör auf die Stimme Gottes. Sei vorsichtig. Lies das Wort Gottes. Ändere dein Leben. Tu, dass der Herr dich damit der Herr dich wertschätzt wie ein Gotteskind. Du denkst du, dass damit diese l'Esprit est capable de faire par rapport à notre témoignage. Der Heilige Geist kann viel tun als. Mais est-ce que le témoignage de M. Safran? Aber ist unser Zeugnis echt? Est-ce que le témoignage de M. Zapier ist unser Zeugnis gut vor dem Herrn? Est-ce que le témoignage de M. Kouroumé en tout cas ist unser Zeugnis so gut, dass wir jemanden mitbringen können? Alléluia. Amen. Un frère m'a dit. Ein Bruder hat mir gesagt. Pastor, wenn du predigst, tust du wirklich stark predigen. Ich habe gesagt, ich weiß es nicht. Wenn der Herr sagt, dass ich das so machen soll, dann mache ich es. Aber der Herr, sein Name soll gelobt sein. Tu deine Zeit nicht verschwenden. Mag, dass du eine Veränderung tu das, was du considéré dans mission ensemble. Osa plus belé que quand on a sauté avec le ensemble. Na obonge la yote bien. C'est pas parce qu'elle a tellement de bosso à mais si on se sala musala ensemble, nengi tata ni la motema mobiba. On la plus et même qu'un pasteur. Glücklicher sein als ein Pastor. Alléluia. Amen. Il nous a considéré pas ensemble. Sorg dafür, dass du von dem Herrn wertgeschätzt wirst. Unsere Zeit vergeht. Dein Herz, meine lieben Geschwister. Sorg dafür, dass der Herr dich wertschätzt. Alles, aber der Herr kann dich auch nicht wertschätzen. Aber der Herr kann dich auch nicht sehen. Und wenn der Herr dich nicht sieht, ist es sehr gefährlich. Tout à l'heure, un Samuel, tout à l'heure, c'est David. Verset 7, il parle de Samuel. Tout à l'heure, un Samuel. Chapitre 16, verset 1 à 13. C'est pas longtemps que ça, on a Thessaloniciens, malgré si tu as levé la guerre. 1 Samuel, chapitre 16, verset 1 à 13. 1 Samuel, chapitre 16, verset 1 à 13, nous lisons au nom de Jésus. Amen. L'Éternel dit à Samuel, quand il cessera-tu de pleurer sur Saül, je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Remplis ta corne d'huile et va. Je t'enverrai chez Isaïe, Béthléemite, car j'ai vu parmi ses fils celui que je désire pour roi. Samuel dit, comment irai-je? Saül la prendra et il me tuera. Et l'Éternel dit, tu amèneras avec toi une génisse et tu diras, je viens pour offrir un sacrifice à l'Éternel. Tu inviteras Isaïe au sacrifice. Je te ferai connaître ce que tu dois faire. Et tu viendras pour moi celui que je te dirai. Samuel fit ce que l'Éternel l'avait dit. Et il alla à Bethléem. Les anciens de la ville accourirent effrayés au-devant de lui et dirent, ton arrivée annonce-t-elle quelque chose d'heureux? Il répondit, oui, je viens pour offrir un sacrifice à l'Éternel. Sanctifiez-vous et venez avec moi au sacrifice. Il fit aussi sanctifier Isaïe et ses fils. Et il les invita au sacrifice. Lorsqu'il entrait, il se dit,
envoya Eliab, certainement loin de l'Éternel, est ici devant lui. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Yes. Isaïe appela Aminadab et le fit passer devant Samuel. Et Samuel dit, l'Éternel n'a non plus choisi celui-ci. Isaïe fit passer Shema. Et Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Isaïe fit passer ses 7 fils devant Samuel. Et Samuel dit à Isaïe, l'Éternel n'a choisi aucun d'eux. Puis Samuel dit à Saül, sont cela tous tes fils? Et il répondit, il reste encore les jeunes, mais il fait paître les brebis. Alors Samuel dit à Isaïe, envoie-les chercher, car nous ne placerons pas avant qu'il ne soit venu ici. Isaïe l'envoie chercher. Or, il était blanc, avec de beaux yeux et une belle figure. L'Éternel dit à Samuel, lève-toi, voilà, car c'est lui. Samuel prit la corde de frère. L'Esprit de l'Éternel saisit David. À partir de ce jour et dans la suite, Samuel s'éleva et s'en alla à Rama. L'Esprit de l'Éternel se retira de Saül, qui fit agiter par un mauvais esprit venant de l'Éternel. Les serviteurs de Saül lui dirent, voici un mauvais esprit t'agite. Amen. Amen. De ce qui n'a 13. Dans verset 7, Bible dit, l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai déjà rejeté. Alléluia. Der Herr schaut nicht auf deine Größe. Er schaut nicht auf deine Schönheit. Die Menschen schauen auf die Schönheit. Aber der Herr schaut nicht auf deine Schönheit. Der Herr schaut auf dein Herz. Wie dein Herz sich zu ihm wendet. In schweren Zeiten. In guten Zeiten. Schaut der Herr auf dein Herz. Wie du dich ihm näherst. Même ceux qui vont être considérés comme là-bas, par rejeter qui ont, on sera qui collé la bien-aimé. On le dit dans la course sur la main, dans la course à la main, dans le temps, dans la course qui te gagne, on compte le rôle de notre diplôme, parce que ça va est-ce que ça va gagner. Fragen Sie sich aber der Herr schaut auf dein Herz. Der Herr schaut auf dein Herz. Der Herr schaut auf dein Herz. Er schaut nicht auf die Größe, weil ich das schon weggeschätzt habe. Er wurde nicht mehr wertgeschätzt. Meine lieben Geschwister, on se moque pas de Dieu. vertut den Herrn nicht. Nous avons longtemps moqué avec Dieu. Wir haben mit dem Herrn gespielt. Mais on se moque pas de Dieu. Und man spielt nicht mit dem Herrn. On se moque pas dans la maison de Dieu. Wir spielen nicht in Gott, on blague pas dans la maison de Dieu. Und wir spielen auch nicht hier. C'est très dangereux. Es ist sehr wichtig. C'est très dangereux. Es ist sehr wichtig. Ici, c'est pas un lieu de blague. Dies ist kein. Mais c'est la maison de l'Éternel. Es ist ein Haus Gottes. Auch wenn es so komisch aussieht hier alles. Aber es ist das Haus Gottes. In der Zeit von Tabernakel war es sehr schwer, das die haben ihn festgebunden. Es war sehr gefährlich. Weil man nicht mit dem Herrn spielt. Heute ist die Zeit der Gnade. Gnade, Gnade. Wir sollen nicht mit der Gnade spielen. Die Gnade hat das Leben. Die Gnade, mit der wir spielen, das ist das Leben von Jesus Christus. Respektiere dich selber, damit du wertgeschätzt wirst. Respecte ta femme et considère ta femme. Respecte ton mari et considère ton mari. C'est alors l'Éternel aussi dann wird der considère. Herr dich auch wertschätzen. Mais bien aimé, tout ça, Wir müssen aufpassen.
Leute schauen uns an. Leute sehen uns. Est-ce que nous sommes vraiment des chrétiens? Est-ce que nous Sind sommes des enfants de Dieu? wir wirklich Gottes Kinder? Alléluia. Der Herr sagte, alle habe ich schon weggeschmissen. Alle 7. Tu sie weg. Ich kenne sie nicht. Weil es gibt ein Problem, was die gemacht haben, dass der Herr weggeschmissen. Der Herr tut dich nicht einfach so entfernen. Niemals. Jamais. Niemals. Jamais. Niemals. Der Herr tut dich einfach nicht weg. Es ist eine Sache, die du getan hast, damit der Herr dich zur Seite schiebt. Gehen wir zurück. So wie Josua sagt, pourquoi Israël soit défaite? Il soit mboka pamba pamba ya von moké. dem Volk, das klein war. Alléluia. Amen. Pourquoi Israël soit défaite? Warum wurde Israel? Alléluia. Warum hatte Israel einen Defekt? Celui qui est qui na classement d'église. Wenn wir wirklich nach der Regelung von der Kirche, Classement d'église. die Regelung von der Kirche, Match committee. wird es sehr schwer sein. Alléluia. Amen. Match committee. Es wird sehr schwer sein. Wana lo mesa kana nenga mulini. Dann müsste es Ja, und das deshalb müssen wir Pour saisir message. Wir müssen das Wort Pour saisir message. Wir müssen das Wort lesen. Pour saisir Wir message. müssen das Wort lesen. Parce que l'Bible dit, Weil die ceux qui ont les oreilles, die Leute, die entendent ce que l'Esprit déclare. hören, was der Heilige Geist sagt. Alléluia. Amen. Tu vas d'abord se valoriser Wir le sollen sana. uns selber wertschätzen. Valoriser. Schätze Ne dich sa selber wert. valeur wana. Gib dir selber einen Luka Wert. ya mes bien-aimés. Suche es. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur. Meine lieben Même Geschwister, pas tu ne sois pas qui auch wenn die Leute von dir Qui weglaufen, maillot. die laufen von dir Pour weg. David, Weil comment ma David, foute qui dit dans mon tourné. das Öl, als es vor seinem Kopf gegangen ist, Alléluia. Amen. Mes bien-aimés, Meine lieben Geschwister, pardon. Pardon, peuple. bitte, Tout ça rassemble la télévision. wir sollen keine Spiele vor Gott machen. Tous se respecter Wir les uns müssen les uns autres. respektieren, den anderen. Respecter mon toit à l'émotion. Respektiere, der vor dir steht. Yo pour ça l'émotion, on a respecter mon toit à Simana. Der andere, der hinter dir steht, respektiere ihn. Alléluia. Amen. Et c'est très important. Es ist sehr wichtig. Papa, respectez-moi sur la banane. Vater, respektiere Bana deine peut Kinder pas und respecter au papa. deine Kinder werden Et c'est très important, mes deine bien-aimés. Frau. Es ist sehr wichtig. Tous se respecter. Wir müssen uns selber Et nous allons voir les miracles. und dann werden wir Wunder erleben. Oh, Rabba Shekaraba. Mandorobo Shekerebeki. Oh, Dieu de grâce. Tellement pas aux amis. Steh auf, da wo du bist. Oh, Rabba Shakataraba Kuya Bashi. Mandorobo Shekerebeki. Oh, Rabba Shandaraba Kuya Bashi. Meine lieben Geschwister, manche Sachen sind dir noch nicht passiert, aber es sind andere passiert. Man fragt sich, bin ich das oder bin ich das? Tu ich nur so leid oder sehe nur ich das oder sehen auch andere das? Rejeté partout. Nicht wertgeschätzt von allen. Rejeté partout. Alle haben mich weggeschmissen. Rejeté partout. Alle haben mich entfernt. Mais parce qu'il est aimé de Dieu. Aber weil du von Zamba Gott songi sili hat nyonso. Gott ihm alles wieder zurückgegeben. Onyonso ozomona na vie na yo. Alles, was du in deinem Leben Je siehst. parle à quelqu'un dans cette salle. Ich spreche zu jemandem in diesem L'Esprit Raum. dit directement à quelqu'un dans cette salle. Der Heilige Geist spricht direkt zu Ozomona na jemandem. vie na yo. Du siehst in deinem C'est Leben, la grâce de Dieu. es ist die Gnade Gottes. Si autrefois les hommes ont te rejeté, Wenn die Leute dich si les gens t'ont wenn rejeté, die Leute dich tu ne savais plus qu'est-ce que tu peux faire dans ta vie. du wusstest nicht, Tu as pleuré, tu as parcouru partout. Nous sommes à secours. Mayele sili makase du hast sili. keine Möglichkeiten Mais mehr. Nzamba alingi rappeler yo. Aber der Herr möchte Nzambe dich oyo daran asongi erinnern. sur l'état oyo Er hat ozali. dich zurückgebracht auf da, wo du bist. Zonga vraiment sérieusement na makuna nzambe. Geh wieder zurück. Je parle seulement à quelqu'un dans cette Ich spreche salle. zu jemandem in diesem Raum. Je ne parle pas à tout le monde, Ich spreche nicht zu allen. mais je parle à une seule Ich personne dans cette spreche zu salle. einer Person in diesem Raum. Retourne dans le pied de Geh l'Éternel. wieder zurück zu dem Herrn. L'Éternel est encore prêt pour faire Der des Herr grandes choses. hat noch einiges vor mit dir. L'Éternel est prêt pour faire des Der grandes Herr choses. ist bereit, noch einiges zu tun. Mes bien-aimés, Meine lieben Geschwister, présentez vos témoins de l'Ibosonanza. präsentiere dein Herz vor dem Gott. Présentez vos témoins de l'Ibosonanza. Präsentiere dein Herz vor dem Herrn. Saoul Six, comment il aussi là. Saul hatte keinen Batu Erfolg mehr. bakumoganga kama batu bandako bakuwa Saul bakumolo bete 1000 mpona Genau Saul 10 die, 000 mpona die David. geschrien haben gesagt 10 für Nzambe a rejeté mpe bato bakumo rejeté Saul malemi malemi.
Leute, et donc, le pas ensemble, il y a la maman. Vous allez enquêter, vous allez ensemble. Vous allez enquêter. Donc, vous allez pas ensemble. Tout le monde n'est pas ensemble. Tout le monde n'est pas ensemble. Oui, nous avons mal marché. Nous avons mal agi devant toi, l'Éternel. Mais l'Éternel est pitié de nous. Comme la femme prodige a fait devant son père. Et le père a écouté la parole de son fils. Et le père l'a pris encore. Tata yoga qui est persuadé. Tata soit qui est sous. Vous êtes allé qui s'est dit que vous êtes tata. Alors il a baby signo sur pesa qui gagne. Na sakani na yango. Na bois qui nyo sur sakani na yango. Na koma qui kolia na bangulu. Na sana qui me melo ba kolia. Mais tata na songi na makolo na yo. Tata yo que la gagne ma wa. Oh la vache. On n'est pas ensemble. On n'est pas ensemble. Beten zu dem Herrn. On n'est pas ensemble. Beten zu dem Herrn. On n'est pas ensemble pour la 17. Beten zu dem Herrn, sei On n'est pas ensemble, on est ensemble. Weine vor ihm, denn er kennt dein Herz. On n'est pas ensemble, on est Weine vor ihm, denn er kennt dein Herz. Sabayo que la yoma yo que la yoma. Sabayo que la yoma yo que la yoma. Er soll mit mir und mit dir Mitleid haben. Ora bashakara bakura basite. Ora bashakatara bakuya basate leko. Uya basende leki ya marobos. On n'est pas ensemble. Tantôt ça qui peut la respirer à ma parole à yote. Tantôt ça qui n'a respect à ma parole à yote. Vous avez la considération à ma parole à yote. Et tu as commencé à flammer la colère de Dieu dans ta vie. On n'est pas ensemble. On n'est pas ensemble. On n'est pas ensemble. Profitez minutes pour le bon n'est pas ensemble. Oh, alléluia. L'Éternel est Dieu miséricorde. L'Éternel est Dieu là en colère. Tata yoye ni namala. Tata oye ni tabu na namala. Tata oye ni umoto na namala. Tata na kwa mbonga mali musona batu kasidi bosona yote. Oh Dieu miséricorde. Aie pitié, Seigneur. Aie pitié. Aie pitié. Aie pitié. Aie pitié. Aie pitié. Aie pitié, Seigneur de ton Père. Aie pitié de nous, l'Éternel. Israël est Goumba Melakibikebo. Yahweh Yokela Bissoma. Yokela Bissoma. Yokela Bissoma. Yokela Bissoma. Yokela Bissoma. Merci, Seigneur. Seigneur, merci pour ta parole. Seigneur, bénis ta parole. Bénis ton Père. Bénis cet message. Message où il est que la vie sur le message où il est touché, mon témoin d'amour. Ça l'a touché dans ma maman. Yahweh a lobby malobana yo. Kasi moi mon yo nzambe ça la travail de plus. Pour le combo na combo na Yesu Masi. Pour que tu nous envoyé ta parole et ta parole nous a délivrés. Est-ce que ta parole nous délivre, Seigneur? Dans le nom puissant de Jésus que nous avons ainsi prié. Amen.